... aus dem Allenkelpöpchen, O Susanna, wie ist das Leben doch so schön! O Susanna, wie ist das Leben doch so schön! O Susanna, wie ist das Leben doch so schön! O Susanna, wie ist das Leben schön! Liebe Narren und Naranesen, ihr habt ihn alle erkannt! Unseren Gerichtsvollzieher für leere Taschen und volle Beutel, Jürgensos Nützlos! Und den richtigen Halt und Schwung, das war wirklich nicht zu übersehen, gibt ihm natürlich auch heute seine Roswitha! Ja, liebe Narren und Naranesen, was soll ich sagen? Jetzt ist doch unser Dorfkrug so richtig voll! Jetzt fehlt keiner! Und damit das auch richtig heute ein tolles Scheunenfest wird, begrüßen euch noch einmal unsere Ehrengäste mit einem donnernden Schlachtruf, die Seemacht-Gluck-Gluck-Gluck! Und wie gehört es sich natürlich zur Eröffnung eines schönen Festes, gibt es einen offiziellen Tanz! Und den werden wir natürlich jetzt hier und heute nicht vergessen! Herr Kapellmeister, ein Tanz um den Delen! Herr Kapellmeister, ein Tanz um den Delen! Ja, liebe Narren und Naranesen, das geht doch schon gut los! Und nachher seid ihr ja alle dran! So, aber, damit das Scheunenfest so richtig loslegen kann, brauchen wir nachher offizielle Größe hier hinter dem Elberwachtstisch! Das heißt, die Herrschaften haben noch offizielle Amtsgeschäfte zu übernehmen! Damit das alles klappt, müssen Sie den richtigen Zwirn anlegen! Herr Kapellmeister, ein Ausmarsch für unseren Elberand! Er heißt, die Herrschaften haben noch aufizielle Angelegenheit! Er ist ein Ausmarsch für unseren Elberand! Und da sind Sie die Nase einschärfen! Und da sind Sie die Nase ausmarsch für unseren Elberand! Und da sind Sie die Nase ausmarsch für unseren Elberand! So, liebe Gäste, die sind wir erst mal los. Haben wir doch gut hingekriegt. Und soll ich euch was sagen? Von meinem Oberbefehlshaber, hier oben im Himmel, da habe ich heute eine Sondererlaubnis bekommen. Ich darf aus der Schule plaudern. Zur Feier des Tages darf ich aus der Schule plaudern. Und das machen wir natürlich gemeinsam. Wir werden gemeinsam ein kleines Liedlein singen. Das klappt immer am besten. Und falls ihr es noch nicht könnt, werde ich einmal mit euch den Refrain üben. Ja, seid ihr bereit? Ganz einfach. Und jetzt ihr alle. O Tazitus. O Tazitus. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. O Tazitus. Seid ihr bereit? Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. O Tazitus. O Tazitus. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. Ach, lieber Mönch, dann lab auch mich. O Tazitus. Denn keine Nonne ist kranker als ich. O Tazitus. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Wums, die Fallra. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. Da gingen sie beide auf den Orgelboden. O Tazitus. Und orgelten ganz ohne Text und ohne Noten. O Tazitus. Das ist das Kling-Klang-Gloria, die Wums, die Fallra. O Tazitus. O Tazitus. O Tazitus. Und als ein Jahr vergangen war. O Tazitus. Da war ein kleines Mönchlein da. O Tazitus. O Tazitus. O Tazitus. O Tazus. O Tazitus. Wo in gosh's in das Kling-Klang-Gloria. Studentenzeiten von uns gegeben.